Ich kann nicht, ich kann nicht, ich kann nicht locken. Ich halte die Fummel gerne, bitte, ich stimme dir deine Boxen. Gseh doch die Fotz, hey dir. Rap ist ein bisschen gefickt und beschossen von mir. Ich führe meine Sals immer wieder, wenn ich mit den Jungs bin. Die sind der Schwanz, wo dich in den Grund gefickt und tief in den Arsch trinken. Alle auf den Boden. Deine Seine wird jetzt gefickt. Halt dich mit den Sieg, bis dein Schädel zerbricht. Gib dir einen Kick, Kick, Kick. Direkt in dein Gesicht. Wo ist jetzt dein Wasser, wo mich abgesteckt? Alle rennen weg. Sag mal, Greis, weil ich putzen würde mit dir ins Bett kommen. Deine Tietisch für Big Kids rufen. Free Bass Go! Hart wie sich Fehmann, dann heisst es nur noch Let's Go. Zieh nur nötigen Rapper ab und mach uns brutto netto. Ich bin crazy Motherfucker, also noten, shut the fuck up. Deine Frau wird bangt und die Noten macht uns spät. Free Bass Go, Bruder. Zen, excellent. Es wird nächstes Jahr etwas ins Herz voll zukommen. 10 Thomas Wanted nennt sich das Ding. Abchecken, es gibt eine Seite im Facebook. Lose, durchdrehen, einfach abgehen. Natürlich sind wir auch dabei. Bess Go, Zen, excellent. Hebe, hebe, schau schnell. Einmal am Boden durchgehen. Am Boden. Zeig den Boden. Zeig den Boden, Mann. Zweitens, Jacks in B8. Excellent. That's how most wanted. Die meisten gesucht haben, hast du gehört. Der Bass Go, Green Bass Go, Big Boba Zen, wir ficken alles. Kommt noch andere Liste zu. Die werden die Namen nicht gewöhnt. Die werden die Namen nicht gewöhnt. Das ist Rap von der Street. Rarer Rap aus der Haft. DC Kreis 4 Boss ist am Start. Meine Strategie ist praktisch und schlagbar. Über Komplimant sind sie immer glücklich und dankbar. Doch der Ex macht er kein. Sorry, er ist noch viel. Lugtäter ist zwei Stein.